السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es ging um die Kriegsbeute nach der Schlacht von Hunain und deren Verteilung. Weitere dazugehörigen Begebenheiten werden wie folgt geschildert. Der heilige Prophet sallam befahl, die gesamte Kriegsbeute nach dem Sieg von Hunain an einem Ort namens Jirana zu sammeln. Mit diesem Befehl begab er sich nach Taif und kehrte von dort ungefähr erst einen Monat später nach Jirana zurück. Selbst bei seiner Ankunft in Jirana verteilte der heilige Prophet sallam die Kriegsbeute nicht sofort, sondern wartete einige Tage lang. Manche sind der Ansicht, er habe 13 bis 14 Tage lang gewartet, in der Hoffnung, dass die Banu Hawazin Reue zeigen und zurückkehren würden, damit man ihnen ihre Familien und ihr Vieh zurückgeben könne. Während der heilige Prophet sallam auf sie wartete, waren die Banu Hawazin selbst zerrissen, ob ihre Rückkehr überhaupt nützlich sein würde. Schließlich verteilte der heilige Prophet nach langem Warten die Kriegsbeute und die Gefangenen, da er sah, dass niemand mehr kam. Als die Verteilung abgeschlossen war, erschienen 14 angesehene Persönlichkeiten aus den Banu Hawazin vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Sie hatten den Islam angenommen und berichteten, dass ihr gesamter Stamm ebenfalls zum Islam konvertiert sei. Sie baten den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam um Gnade und flehten ihn an: O Gesandter Allahs, wir sind eine Familie von hohem Ansehen und von Würde. Die Schwierigkeiten und Sorgen, die uns bedrücken, sind Ihnen bekannt. Seien Sie gütig mit uns. Allah wird mit Ihnen gütig sein. Der Anführer dieser Delegation war Abu Surat Zuhair bin Jarwal, der auch ein Redner und Dichter war. Er appellierte auf eine sehr ansprechende und herzergreifende Weise an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte: O Gesandter Allahs, unter diesen Gefangenen sind ihre Tanten väterlicherseits, ihre Tanten mütterlicherseits und ihre Schwestern, die sie aufgezogen und ihnen zu essen und zu trinken gegeben haben. Warum sagt er das? Und zwar, weil der heilige Prophet sallam seine Säuglingszeit im Stamm der Banu Sa'd verbracht hatte und dort aufgezogen worden war. Seine Pflegeeltern stammten von den Banu Sa'd, einem Zweig der Banu Hawazin. Des Weiteren sagte er: Hätten wir diesen Dienst des Stillens, des
dem rasandanischen König Haris bin Abi Shimr oder dem irakischen König Numan bin Munzir erwiesen. Und wären wir dann von solchem Unglück betroffen worden, hätten sie uns sicherlich Gnade erwiesen. Und sie sind derjenige, der am meisten Gnade und Güte erweist und der Inbegriff der Großzügigkeit ist. Daraufhin trug er ein Lobgedicht vor, das den Propheten lobte und pries. Auch der Pflegeonkel des heiligen Propheten war ebenfalls Teil dieser Delegation, hielt eine Rede mit ähnlichen und eindringlichen Gefühlen und sagte: Als sie in ihrer Kindheit bei uns waren, da habe ich sie gesehen. Sie waren sehr freundlich. Dann hatte ich auch das Glück, sie in ihrer Jugend zu treffen. Auch in ihrer Jugend war kein Mensch gütiger und edelmütiger als sie. Sie sind die Verkörperung von Güte und ein unerschöpfliches Meer der Großzügigkeit. Wir sind ihre Leute und gehören zu ihrer Familie. Deshalb erweisen sie uns Güte. Allah wird sie für diese Güte bestimmt belohnen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hörte sich seine eindringlichen Bitten an. Er wies ihre Bitte nicht zurück, sondern sagte: Ich habe lange auf euch gewartet, bis ich überzeugt war, dass ihr nicht mehr kommen würdet. Nun seht ihr, dass nur noch sehr wenige Gefangene bei mir verblieben sind. Der Rest wurde bereits verteilt. Und für mich ist das Wünschenswerteste das, was am ehrlichsten ist. Deshalb könnt ihr jetzt von zwei Sachen eine Sache auswählen. Gefangene, nämlich Männer und Frauen, die auf meinen und den Anteil der Banu Abdul Muttalib entfallen. Daraufhin, oder der heilige Prophet sagte, ihr könnt den Besitz und den Güter nehmen. Ihr könnt nehmen, was ihr wollt. Ich habe lange auf euch gewartet und wollte euch eigentlich beides geben. Als die Delegation der Banu Hawazin die gesamte Situation sah, baten sie darum, ihre Gefangenen, nämlich ihre Männer und Frauen, zurückzubekommen. Daraufhin sagte der heilige Prophet, die Gefangenen, die auf meinem und dem Anteil der Banu Abdul Muttalib empfallen, gehören euch. Über die anderen werde ich die Muslime fragen, die ihnen nun gehören. Gleichzeitig gab er den Mitgliedern der Delegation einen Lösungsansatz mit auf dem Weg. Er sagte: Sagt nach dem Suhr-Gebet vor den Leuten, dass wir für die Muslime beim Gesandten Allahs um Fürsprache bitten, damit eure Kinder und eure Frauen freigelassen werden. Gleichzeitig fügte er hinzu, der Heilige Prophet verkündet das: Bekundet vor den Muslimen euren Übertritt zum Islam und sagt, dass ihr ihre Brüder seid. Danach werde ich die Leute um Fürsprache für euch bitten. Der Heilige Prophet zeigte damit eine liebevolle Geste seiner edlen und großzügigen Art, indem er selbst den Weg zur Freilassung der Gefangenen vorgab. Da die Gefangenen nun ihr Eigentum waren, aber gleichzeitig auch die Ehre der Banu Hawazin, bewahrte der heilige Prophet damit. Die Mitglieder der Delegation stellten sich nach dem Mittagsgebet auf, trugen ihr Anliegen genauso vor, wie der heilige Prophet es ihnen aufgetragen hatte. Laut einer Überlieferung in Sahih Bukhari stand der heilige Prophet auf, sprach zu den Leuten und sagte: Eure Brüder sind reumütig zu euch gekommen. Ich möchte ihnen ihre Gefangenen zurückgeben. Wer dies freiwillig tun möchte, kann es tun. Und wer einen Ausgleich dafür von uns wünscht, kann dies ebenfalls tun. Ich werde ihm seinen Anspruch aus der zuerst erlangten Kriegsbeute zurückerstatten. Und werde auch von mir und der Banu Abdul Muttalib verkündet, dass die Gefangenen freigelassen werden. Die Gefährten liebten den Propheten mehr als ihr eigenes Leben, mehr als ihre Frauen, Kinder und Eltern. Sie sagten: O Gesandter Allah,
Für ihre Freude sind wir bereit, den Hawazin die Gefangenen zurückzugeben. Der Heilige Prophet zusammen sah ihre Emotionen, war sehr erfreut, doch er wollte die einstimmige Einsicht von allen und sagte, mir ist nicht klar, wer von euch zugestimmt hat und wer nicht, da alle in der großen Versammlung gesprochen haben. Deshalb kehrt zurück und sprecht mit eurem Aufseher und euren Anführern, die sollen zu mir kommen und den Standpunkt ihrer Leute darlegen. Auf diese Anweisung hin bekundeten alle gerne ihre Bereitschaft, ihre Gefangenen zurückzugeben, und ihre Aufseher übermittelten dies dem heiligen Propheten. Auf diese Weise erwies der heilige Prophet diesem feindlichen Volk eine große Gunst, indem er alle Gefangenen ohne jegliche Gegenzug zurückgab. Gleichzeitig berücksichtigte er die Gefühle seiner loyalen, aufrichtigen und liebevollen Gefährten, indem er sagte, dass für jeden Gefangenen 6 Kamele als Entschädigung gezahlt werden. Ein Beispiel für Hazrat Umars Liebe und Gehorsam gegenüber dem heiligen Propheten war, dass er zur Zeit der Freilassung der Gefangenen nicht anwesend war. Als er zurückkam, sah er die Sklaven Gefangenen vor Freude jubeln. Auf Nachfrage erfuhr er, dass der heilige Prophet alle Gefangenen freigelassen hatte. Als er dies hörte, hielt er es für unnötig, weiter nachzufragen oder zu ermitteln und sagte sofort zu seinem Sohn: O Abdullah, geh und befreie meine Sklavin, die mir der heilige Prophet zusammen geschenkt hatte. Der heilige Prophet zusammen befreite die Gefangenen der Banu Hawazin nicht nur ohne Gegenleistung, sondern schenkte ihnen auch Kleidung. Und er betonte ausdrücklich, Fala yakhrujul hurru minhum illa kasiya. Keiner der Freigelassenen soll ohne neue Kleidung gehen. Um diesem Befehl nachzukommen, wurde der Gefährte Busr bin Sufyan entsandt, um neue Kleidung zu kaufen. Er kam mit neuen Gewändern und jeder Gefangene erhielt neue Kleidung. Der Überlieferung zufolge gab es 3 Personen, die sich weigerten, ihre Gefangenen zurückzugeben. Aqra bin Harith sagte, was mich und die Banu Tamim betrifft, wir weigerten uns. Uena bin Hisam Fazari sagt, ich und mein Stamm Banu Fazara weigern uns. Und Abbas bin Mittah sagte, ich und die Banu Sulaim werden die Gefangenen nicht zurückgeben. Aber die Banu Sulaim haben sofort der Anweisung ihres Anführers zu folgen abgelehnt und sagten, was uns gehört, haben wir dem heiligen Propheten gegeben. Anderen Überlieferungen zufolge erklärte der heilige Prophet, dass alle Gefangenen der Banu Hawazin freigelassen seien, und wer seine Gefangenen nicht freilassen wolle, soll als Entschädigung 6 Kamele erhalten aus der Staatskasse. Daraufhin stimmten auch jene zu, die zuvor nicht bereit waren, dem zuzustimmen. Auf diese Weise wurden 6000 Gefangene der Banu Hawazin freigelassen. Es wird berichtet, dass einigen Berichten zufolge weigerte sich Uena bin Hisn Fasadi dennoch seine Gefangenen zurückzugeben. Doch aufgrund dieses Ungehorsams musste er jedoch großen Scham erleiden und blieb auch von den Segnungen und Güter ausgeschlossen. Es wird berichtet, als dem heiligen Propheten zusammen mitgeteilt wurde, dass alle ihre Gefangenen freigelassen haben, außer Uena, dann sagte der heilige Prophet, möge Allah ihm Verluste bescheren. Die Geschichte seines Gefangenen ist wie folgt. Er hatte anstelle einer jungen Frau eine ältere Frau als Gefangene genommen. Auf Nachfrage erklärte er würde von ihrer Familie ein hohes Lösegeld verlangen, wenn sie käme, um sie freizukaufen, da sie viel Geld besitzen. Nun, wo alle Gefangenen freigelassen wurden, aber er es abgelehnt hat, kam der Sohn dieser Frau zu Uena und sagte, wir sind bereit, dir 100 Kamele zu geben, damit du unsere Mutter freilässt. Uena dachte sich, dass er den Preis nochmal erhöhen kann. Er lehnte es also ab, woraufhin der Sohn zurückkehrte.
Nach einiger Zeit, als Uena klar wurde, dass der Sohn nicht zurückkommen würde, ging Uena selbst zu ihm und fragte, gibst du mir noch die Kamele, die du angeboten hattest? Der Junge sagte, jetzt gebe ich dir nur noch 50 Kamele. Im Laufe dieses Feilschens sank der Preis bis auf 10 Kamele. Er hat was anderes verlangt, der andere lehnte das ab, setzte einen neuen Preis, so wurde es immer weniger und weniger. Letztendlich am Ende wurde ihm immer weniger und es kam schließlich dazu, dass Uena sagte, nimm die alte Frau einfach kostenlos mit. Daraufhin sagte der Junge, der heilige Prophet hat jeden Gefangenen mit Kleidung freigelassen und diese alte Frau ist davon ausgeschlossen geblieben. Deshalb musst du ihr auch Kleidung geben. Uena sagte, ich habe nichts, ich bin ohnehin schon sehr arm. Ich bin in meiner Gier gescheitert. Aber der Junge bestand darauf, dass er etwas geben müsse. Schließlich musste Uena seinen eigenen Umhang hergeben. Auf diese Weise nahm der Junge die Gefangene mitsamt der Kleidung mit und sagte zu Uena auf dem Weg, du bist ohne Verstand und Urteilskraft. Du bist absolut unfähig, eine Gelegenheit zu nutzen. Auch seine anderen Gefährten verspotteten ihn. Wegen seiner Gier erhielt er letztendlich gar nichts. Bezüglich der Konvertierung des Anführers der Banu Hawazin, Malik bin Auf, wird berichtet, dass der heilige Prophet die Delegation der Banu Hawazin nach ihrem Anführer Malik bin Auf fragte. Sie sagten ihm, er sei in Taif bei der Banu Saqif. Der Prophet ließ ihm mitteilen, dass, wenn er seinen Gehorsam und seine Loyalität zum Propheten bekunde, ihm seine Familie, die gefangen genommen worden war, zurückgegeben würde. Einigen Überlieferungen zufolge hatte der heilige Prophet einen speziellen Befehl erteilt, dass seine Familie niemandem als Sklaven oder ähnliches gegeben werden dürfe und ihre Unterkunft in Mekka bei Abdullah bint Abi Umayya arrangiert wurde. Sie informierten ihn umgehend. Er war sofort bereit, zum heiligen Propheten zu kommen, fürchtete sich jedoch vor den Banu Saqif, dass sie ihn festnehmen würden, wenn sie erfahren würden, dass er zu Muhammad gehen wolle. Deshalb sattelte er ein Pferd und ein Kamel, verließ Taif in der Dunkelheit der Nacht und begab sich in Jirana zum heiligen Propheten. Der Prophet gab ihm nicht nur seine Familie zurück, sondern schenkte ihm auch 100 Kamele als Geschenk. Angesichts dieser Großzügigkeit und Gnade konvertierte er zum Islam und blieb den Rest seines Lebens ein aufrichtiger Muslim. Später ernannte ihn der heilige Prophet zum Herrscher über die Muslime der Stamm der Banu Hawazin und zum Befehlshaber ihrer Armee. Dies war derselbe Malik bin Auf, der zwar alle Banu Hawazin, Saqif und andere Stämme versammelt hatte, um die Muslime zu vernichten und nach dem Blut des heiligen Propheten durstete, aber das Vorbild des Propheten und das Ausmaß seiner Vergebung und Nachsicht zeigten ihm, dass er nach seiner Führung Rechtsleitung durstete. Als er auf der Suche nach Rechtsleitung kam, wurde ihm nicht nur alles vergeben, sondern ihm wurden auch 100 Kamele gegeben, ein unermesslicher Reichtum zu jener Zeit. Unter den Gefangenen dieser Schlacht befand sich auch eine Frau namens Shema. Dies war ihr Beiname, ihr richtiger Name war Husafa. Als sie festgenommen wurde, sagte sie zu denjenigen, der sie gefangen genommen hatte, sie sei die Pflegeschwester ihres Propheten Muhammad. Doch die Gefährten glaubten ihr jedoch nicht. Sie wurde von einer Gruppe der Ansar gefangen genommen und dem heiligen Propheten vorgeführt. Sagte Muhammad, ich bin deine Pflegeschwester. Der heilige Prophet fragte, hast du irgendein Anzeichen? Es zeigte seine Bisswunde und sagte, sie haben mich damals in der Kindheit gebissen, als ich sie in den Schoß hielt. Dem Propheten fiel das Ereignis auch später wohl wieder ein. Sagte, wir haben damals
Ziegen gehütet. Ihr Pflegevater, mein leiblicher Vater, ihre Pflegemutter, ist meine leibliche Mutter. Gesandter Allahs, erinnern Sie sich, ich molk für Sie die Ziegenmilch. Anhand des Zeichens erkannte der heilige Prophet, er stand auf, legte sein Tuch vor ihr hin und sagte, setzen Sie sich hier hin. Er hieß sie willkommen und aus seinen Augen tropften Tränen. Er fragte nach ihren Eltern, die sie erzählte, dass sie verstorben seien. Der heilige Prophet sagte, wenn du es für angemessen hältst, dann bleib bei uns. Dir wird Liebe, Ehre und Güte erwiesen. Wenn du aber zu deinem Volk zurückkehren möchtest, dann werde ich mit dir die Verwandtschaftsbünde halten. Sie sagte, sie wolle zu ihrem Stamm zurückkehren. Auf jeden Fall nahm sie den Islam an. Der heilige Prophet schenkte ihr 3 Sklaven, eine Sklavin und befahl ihr, 1 oder 2 Kamele zu geben. Er befand sich damals in Hunain und sagte deshalb, geh nach Jirana und bleib bei deinem Volk, ich gehe nach Taif. Sie kam nach Jirana. In Jirana begegnete er sie und gab ihr auch Vieh. Gemäß einer Überlieferung sagte der Prophet zusammen ihr, sie solle wünschen, was immer sie wolle. Für jede Fürsprache, die sie einlegen würde, würde akzeptiert werden. Sie legte also Fürsprache dann für einen Mann ihres Stammes, der Banu Sa'd namens Badr ein. Dieser Mann hatte einen Muslim getötet, ihn verbrannt und war geflohen, aber die Gefährten hatten ihn gefasst. Als Shema um Vergebung für ihn bat, vergab der heilige Prophet ihm. Hier stehen jetzt die Einzelheiten, sicherlich wurde auch Blutgeld oder ähnliches bezahlt. Laut einer Überlieferung von Sunan Abi Daud wird auch die Begegnung des heiligen Propheten mit seiner Pflegemutter in Jirana erwähnt. Dies wird zwar gesagt, aber es heißt, die Kette der Überlieferer sei hierbei schwach, dass er nicht die Pflegemutter zu dem Zeitpunkt traf. Möglicherweise hat er die Pflegemutter zu einem anderen Anlass getroffen oder der Überlieferer irrt sich hier, da der allgemeinen Überlieferung zufolge die Pflegemutter des heiligen Propheten bereits vor der Schlacht von Hunain verstorben war. Als der heilige Prophet von Mekka nach Medina auswanderte, hatten die Mekkaner verkündet, dass derjenige, der den Propheten Mohammed lebend oder tot fange, 100 Kamele Belohnung erhalten würde. Dieses berühmte Ereignis wurde bereits mehrmals erzählt. Als Suraka ibn Malik dies hörte, verfolgte er den heiligen Propheten sallam, und holte ihn ein. Und erreichte ihn auch. Zu diesem Zeitpunkt beschützte Allah den heiligen Propheten auf wundersame Weise und Suraka war machtlos. Damals hatte der heilige Prophet zu ihm gesagt, Suraka, wie wird es dir ergehen, wenn du die Armreifen des Chosros, also des Königs von Persiens, an deinen Händen tragen wirst? In der Zeit hat er den Propheten gebeten, ihm einen Sicherheitsbrief auszustellen. Derselbe Suraka erschien nun mit diesem Sicherheitsbrief in Jirana und nahm den Islam an. Bei dieser Gelegenheit wird auch das Gelübde von Hazrat Umar erwähnt. Er bat den heiligen Propheten, O Gesandter Allahs, zur Zeit der Unwissenheit habe ich ein Gelübde abgelegt, dass ich einen Tag in der heiligen Moschee in Mekka in spiritueller Einkehr Takaf verbringen werde. Was ist Ihre Anweisung? Der heilige Prophet sagte, geh und erfülle dein Gelübde. Daraufhin ging Hazrat Umar und erfüllte sein Gelübde. Der heilige Prophet war noch in Jirana, als er in einer Nacht in der Absicht, die kleine Pilgerfahrt, also Umrah, zu vollziehen, von dort nach Mekka ging. In der Überlieferung heißt es, dass er nachts reiste und in derselben Nacht auch wieder zurückkehrte. Die Leute dachten, der heilige Prophet war nie weg gewesen. Er war für eine kurze Zeit fort gewesen. Über die Rückreise des heiligen Propheten nach Medina heißt es, dass noch 12 Tage der Sulqa'dah übrig waren. Es war ein Donnerstag, als der heilige Prophet die Reise nach Medina antrat. Zuvor hatte der heilige Prophet Hazrat Attar bin Asid auch als Gouverneur von
Medina ernannt. Er ließ auch Hazrat Muaz bin Jabal und Hazrat Abu Musa Ashari zurück, damit sie den Menschen die Lehren des Koran und der Religion vermitteln. और हज़रत अबू मूसा अशरी को पीछे छोड़ा ताकि वो लोगों को Der heilige कुरान Prophet और दीन की sallam तालीम दें। nahm auch einige Tiere mit आका sich, वसल्लम ने damit, कुछ जानवरों damit को er diese auf ताकि dem Weg findenden Leute schenken रास्ते में könne. आने वाले लोगों को अता कर सकें। Er verließ das Tal von Jirana, reiste über बाकी Salaf लोग und जब erreichte dann चले तो Muruzzahan. सरफ से होते हुए Und फिर als मरुज़्ज़ाहान nach 9 Tagen erreichte er dann और Medina. 9 दिन के सफ़र के बाद 3 Nächte von Sulqadda waren noch übrig. Für all diese Feldzüge und Eroberungen, die Eroberung von Mekka, von Hawazin und Angriff auf Taif, wurden 2 Monate und 16 Tage benötigt. होता है आवाज़न और अहले ताइफ पर हमला में 2 माह और 7 Orientalisten दिन erheben Einwände gegen die Ereignisse im Zusammenhang mit der Eroberung von Mekka, der Schlacht von Hunain und dem Feldzug gegen Taif. गज़वा हुनैन गज़वा ताइफ वगैरह में Obwohl die Orientalisten keine wirklichen stichhaltigen Anhaltspunkte für Einwände gefunden haben, कोई हकीकी बात तो gibt es 1 oder 2 ihrer Einwände, die ich hier erwähne. जिनको Ein Orientalist der Neuzeit, दिया जाता है मैं कर देता हूँ। William Montgomery Watt, sagt, also übersetzt heißt es, का जो मुस्तशरिक है विलियम मॉन्टगोमरी वॉट ये außer einigen Frauen, die an die ranghohen Gefährten übergeben wurden, wurde der Rest der Beute und इसका ये है der Gefangenen unter der Aufsicht von Masud जो कुबार bin Amr Rifari in Jirana aufbewahrt. का माल और कैदी मसूद बिन Ebenso schreibt Sir William Muir, खाना में रखे गए। unter den Gefangenen wurden 3 schöne Frauen zu Mohammed gebracht. Er gab eine davon Hazrat Ali, eine Hazrat Usman und eine Hazrat Umar. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाई गई आपने उनमें से एक हज़रत अली एक उस्मान Hazrat Umar gab die Frau aus seinem Anteil seinem Sohn Hazrat Abdullah. कर दी Über die anderen beiden ist nichts bekannt, was mit ihnen geschah. बेटे हज़रत अब्दुल्ला को दे दी। बाकी 2 के बारे में मालूम नहीं कि इनके साथ क्या हुआ। बहरहाल इसमें William Muir schreibt jedoch, dass sich dadurch das tiefgründige Wissen über die Lebensgeschichte von Mohammed offenbart, nämlich dass er solche gefangenen Mädchen an Personen weitergab, von denen einer der Vater seiner Frau oder 2 der Ehemänner seiner Töchter waren. ने ऐसी कैदी लड़कियां उनको Das heißt, आप ऐसी कैदी लड़कियां उनको दे रहे हैं जिनमें से एक आपकी बीवी का वालिद है dass er habe Vetternwirtschaft betrieben. यानी कि खेश परवरी की जो पहले दे दिया। Hier wurde versucht, ein Ereignis als Einwand oder aus Bosheit darzustellen, aber es hat kein Gewicht. एक वाक़या पेश करने की कोशिश की है Denn eine solche Verteilung von Sklavinnen zur Zeit der Schlacht von Hunain, wie sie hier beschrieben wird, wird in Sirat al-Halbiya, Tabqat, Ibn Sa'd nicht erwähnt. इतना देने का बयान हो Es wird lediglich die Verteilung der Güter erwähnt. तबक़ात इब्न साद में नहीं मिलता। Tabqat Ibn Sa'd steht, तस्लीम का जिक्र मिलता है। तबक़ात इब्न साद an diesem Tag erhielten die Muslime 6000 Gefangene. मुसलमानों को 6000 कैदी Die Polizisten kamen als Muslime zum Propheten und sagten, O Prophet, Sie sind der Beste unter den Menschen, Sie haben unser Eigentum, unsere Frauen und Kinder gefangen genommen. आपने हमारे माल औरतों और बच्चों को Der Prophet sagte zu den Muslimen, wer von euch etwas von ihnen besitzt und bereit ist, es zurückzugeben, dem steht dieser Weg offen. Wer nicht bereit ist, möge es mir geben und es wird eine Schuld bei uns sein. Wenn wir etwas erhalten, werden wir diese Schuld begleichen. ये हम पर कर्ज होगा जब हम कुछ पाएंगे तो ये कर्ज अदा कर देंगे। Sagten, O Prophet Allah, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम राजी wir sind zufrieden und stimmen dem zu. Der Heilige Prophet sagte, ich weiß nicht, ob jemand unter euch dabei ist, der nicht zustimmt, wie bereits erwähnt. Schickt daher eure Vertreter, die es uns vortragen. Vertreter wurden ihm vorgeführt, die bestätigten, dass die Leute zustimmten und einverstanden waren. आपके पास नुमाइंदे पेश किए गए कि वो लोग राजी हैं और तस्लीम करते हैं। Details der barmherzigen Strategie des heiligen Propheten in Bezug auf die Vorkehrungen und Freilassung der Gefangenen der Schlacht von Hunain wurden bereits unter Berufung auf authentische historische Quellen dargelegt. मुस्तनद तारीखों के हवाले Sir William Muir selbst ist sich dieser historischen Tatsache wohl bewusst, weshalb er trotz seiner kritischen Darstellung die Wahrheit nicht verschweigen konnte, indem er schreibt, बावजूद अपनी मुतरदाना तर्ज बयान alle Gefangenen von Hunain wurden freigelassen. इस सच्चाई के इजहार से रुक नहीं सकता।
Er schreibt, diese Aussage widerlegt seinen eigenen Einwand. Die Analyse der Ereignisse dieses Feldzugs zeigt, dass die Gefangenen zunächst zur Bewachung der Gefährten übergeben wurden, aber es ist auch klar, dass sie alle nach Abschluss der Vorkehrungen unter der Aufsicht von Hazrat Masud bin Amr Ghifari nach Jirana geschickt wurden. Als der heilige Prophet von Taif zurückkehrte und mit den Hawazin sprach, sorgte er mit einer besonders barmherzigen Strategie dafür, dass jeder Gefangene freigelassen wurde, der einem anvertraut war. All dies wurde bereits in den zuvor dargelegten Details beschrieben. Ich habe auch schon zuvor dargelegt, der bekannte Orientalist Montgomery Watt ist mit dieser Tatsache auch sehr bewusst, weil er an derselben Stelle schreibt, es scheint, dass Zuhörer lange nach Mohammed diese Geschichten ausgeschmückt haben, oder ist es möglich, dass diese Geschichten frei erfunden wurden? Ein weiterer Einwand wurde von Margulis bezüglich des Anführers von Taif, Malik bin Auf Nasri, erhoben. Und zwar, er behauptete, dass dieser zwangsweise, also Malik bin Auf, zwangsweise zum Islam konvertiert worden sei. Der Einwand von Margulis ist völlig unbegründet und ein Beispiel für die allgemeine Haltung der Orientalisten gegenüber der Biografie des Propheten, wie sie diesen barmherzigen Menschen schlecht darstellen und was keinen Bezug auf Wirklichkeit hat. In Sirat ibn Hisham sind die Einzelheiten dargelegt als der Gnädige, der Barmherzigkeit der aller Welten, der heilige Prophet die Bitte der Hawazin um Gnade akzeptierte und ihnen ihre Gefangenen zurückgab, hat er, wie bereits erwähnt, erinnerte sich auch an den in Taif befindlichen Anführer Malik bin Auf und fragte, wie es ihm gehe. Ihm wurde gesagt, er sei in Saqif, also bei den Saqif, bei den Taif. Daraufhin zeigte sich die Barmherzigkeit des Propheten erneut zugunsten von Malik bin Auf. Und der heilige Prophet sagte, geht und informiert ihn, dass ihm seine Familie und sein Eigentum zurückgegeben werden, wenn er den Islam annimmt. Und nicht nur das, er fügte hinzu, ihm werden auch 100 Kamele geschenkt. Hier ist bemerkenswert, dass der heilige Prophet der Sieger ist. Er hatte kein Interesse oder keinen Nutzen für Malik bin Auf und war ihm gegenüber auch noch keinem Gesetz, auch für das Geringste, verantwortlich. Aber aus seinem angeborenen Gefühl der Barmherzigkeit sandte er ihm die Botschaft, den Islam anzunehmen und versprach ihm seine Familie, sein Eigentum und Kamele. Es scheint, dass der Islam bereits im Herzen von Malik Wurzeln geschlagen hatte. Als er die Botschaft des Propheten erhielt, machte er sich sofort auf den Weg, um ihn zu treffen, reiste von Taif ab und traf den Propheten in Jirana oder Mekka. Malik war nun Muslim geworden. Der Prophet gab ihm seine Familie und sein Eigentum zurück und schenkte ihm zusätzlich 100 Kamele. Und er nahm den Islam an. Bei seiner Konvertierung trug er auch Strophen vor, von denen ein Vers lautete: Ma'in Raito bemislihi Nasi kulli Muhammad. Ich habe unter allen Menschen nie jemanden wie Mohammed gesehen, noch habe ich je von jemandem seinesgleichen gehört. Dies waren die gesamten Ereignisse von Hunain. Danach werden inshallah die übrigen Feldzüge erwähnt. Nun möchte ich 2 Verstorbene erwähnen und werde später auch ihr Totengebet leiten. Der erste ist der ehrenwerte Dr. Lake Ahmed Farouk. Er verstarb in Kanada. Er hatte viele Jahre als Waqf für Zindagi-Arzt in Afrika gedient. Er verstarb kürzlich im Alter von 83 Jahren. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Der Verstorbene war ein Musi. Er hinterlässt seine Ehefrau, einen Sohn und 2 Töchter. Er wurde 1974 im Rahmen des Nusrat Jahan-Projekts nach Ghana entsandt.
Dort diente er bis 1978 im Zentralkrankenhaus. Nachdem er seine 3-jährige Widmung beendete und aufgrund schlechter Gesundheit um Beurlaubung bat ihn Hazrat Khalifat Masih III. Noch ein weiteres Jahr zu dienen. Er übernahm viele komplizierte, schwierige Behandlungen. Manchmal überwies er Patienten an andere staatliche Krankenhäuser, aber die Patienten sagten, nein, wenn ich mich behandeln lasse, dann im Ahmadiyya-Krankenhaus. Und das von einem Ahmadi-Arzt. Viele Operationen wurden durch die Gnade Allahs erfolgreich durchgeführt, selbst wenn keine Hoffnung mehr bestand. Bei einem solchen Fall eines eingeklemmten Bruches, eine sehr schwierige Behandlung, es war sehr schwierig, er betete zu Allah und Allah schenkte ihm dann auch Erfolg. Im Jahr 1984 wurde er erneut nach Afrika, nach Gambia entsandt und diente dort bis 1993 mit einem tiefen Geist der Widmung. Sein Sohn hat geschrieben, und das sind sehr zutreffende Worte, dass er ein sehr ruhiger Mensch war. Er war ein Mann des Gebets, der Bescheidenheit, Demut und Geduld und Standhaftigkeit verkörperte. Sein ganzes Leben widmete er dem Dienst der Menschheit. Während seines Dienstes, besonders in den kleinen, rückständigen Dorf Anjwara in Gambia, waren die Bedingungen sehr schwierig. Es gab nichts zu essen, es war sehr heiß, es gab keinen Strom, kein Wasser, nichts. Doch er diente trotzdem weiter. Sein Sohn erzählt, dass er selbst krank war und Blasen an den Füßen hatte und sein Vater ihn dann zur Schule trug. Er brachte ihn zur Schule, ließ ihn dann dort und ging wieder, ohne sich jemals zu beschweren. Dann sagte er, es war ein großer Segen, als der 4. Khalif Rahimullah 1988 die Region besuchte. Der Khalif besuchte speziell ihr Haus, obwohl es dort nicht einmal Stühle zum Sitzen gab. Der Khalif sagte jedoch, er würde bei ihnen essen und bat das übrige Personal draußen zu warten. Das sei eine große Ehre für sie gewesen. Er erzählt oft von einem Vorfall aus seiner Zeit als Angestellter in Lahore, dass sein Blutdruck sehr niedrig wurde, er sich auf den Tisch legte und dachte, er würde sterben. Auch Ärzte bilden sich manchmal etwas ein und wissen es zugleich selbst. In diesem Moment hörte er eine Stimme, die sagte, die Zeit ist noch nicht gekommen. Sie wird kommen, wenn du in Kanada bist. Er sagt, Allah habe dies auf wundersame Weise viele Jahre später dort erfüllt. Als er 1978 aus Ghana zurückkam und eine Delegation der Gemeinde den 3. Khalifen besuchte, sagte dieser zu ihm, du bist zurückgekommen? Ich werde dich wieder dorthin schicken, wo du hergekommen bist. Er sagte, er habe nicht verstanden, weil er nicht vorhatte, sich erneut zu widmen. Aber 1983 erhielt er einen Brief vom Sekretär von Nusrat Jahan Rabwa, in dem stand, dass seine Ernennung in Betracht gezogen werde und er kommen solle. 1984 entsandte ihn dann Hazrat Khalifat Masih IV. Rahimullah erneut nach Afrika, nach Gambia. Er sagte, das sei ihm wie ein Wunder erschienen. Ein Khalif sagte etwas und der andere erfüllte es. Der verstorbene Wahab Adam Sahib, ehemaliger Amir von Ghana, pflegte zu sagen, wenn immer Dr. Saab den Zustand eines Patienten sah, begann er so im kritischen Zustand eine Waffe zu beten. Auch ich habe in seiner Zeit in Ghana gelebt, habe auch Zeit mit ihm verbracht, habe ihn gesehen. Er war äußerst edelmütig, demütig und ein sehr dienstbereiter Mensch. Er ehrte Waqfin sehr, war sehr gastfreundlich. Er und auch seine Ehefrau. Er besaß viele Eigenschaften, die nur bei wenigen Menschen zu finden sind. Daud Hanif Saab, der derzeit Principal Jamia Kanada ist und ehemaliger Amir von Gambia, sagt, er sei jederzeit bereit für den Dienst an der Menschheit. Weder schaut er auf Tag oder Nacht. Er hat nur geschaut, dass jemand Unterstützung braucht und bat ihn sofort seine Unterstützung an. Das Gebiet mit dem Krankenhaus, wo er geschickt wurde, war sehr klein. Man musste 2 Fähren nehmen, um dorthin zu kommen. Seine Unterkunft war auch ein alter, ausrangierter Laden, der nach
der Reinigung als Zuhause eingerichtet wurde. Aber er lebte dort glücklich. Es gab keinen Strom, kein Wasser, kein Telefon. Das Wasser musste er selbst aus dem Brunnen oder dem Fluss holen. Er benutzte Kerzen oder Petroleumlampen. Operationen wurden meistens tagsüber bei Sonnenlicht durchgeführt und die Operationsinstrumente wurden auf einem Gasherd sterilisiert. Er leistete seinen Dienst unter solchen Umständen. Heutige Ärzte wären nicht mal bereit, so etwas zu akzeptieren. Sie wissen nicht einmal, wie das geht. Einmal, als er dort war, brachen Diebe in ein Haus ein und begannen einen Raub. Die Leute riefen um Hilfe und umzingelten die Diebe. Daraufhin zog einer der Diebe seine Klinge, also ein schwertähnliches Werkzeug, und schlug einen Mann, der eine schwere Kopfverletzung erlitt. Dr. Saab wurde sofort nachts gerufen und führte sofort eine Notoperation durch, und zwar bei Fackel- und Kerzenschein, was heute unvorstellbar ist. Und durch die Gnade Allahs war die Operation erfolgreich und der Patient überlebte. Ein anderes Mal kam ein armer Mann zu Dr. Saab und sagte, sein Dorf sei sehr weit entfernt. Es gibt keine Transportmöglichkeiten. Ich kann den Patienten nicht herrufen. Können Sie gütigerweise zu Patienten kommen? Er ging sofort zu ihm und schaute sich den Patienten an und behandelte ihn. Er wurde gesund. Der Herr Bafbal, Abgeordneter des Gebiets, erfuhr davon, kam zu seiner Klinik, bedankte sich bei ihm, dass er den Menschen diesen Dienst in so einer wahren Form leistet. Möge Allah ihm Vergebung, Barmherzigkeit walten lassen, seine Ränge erhöhen. Möge Allah seine Ehefrau und seine Kinder unter seinem Schutz nehmen und ihnen Geduld und Standhaftigkeit verleihen. Das zweite Totengebet ist von Hamid Ahmed Rodi Saab aus Hyderabad, Indien. Er verstarb vor wenigen Tagen im Alter von 74 Jahren. Der Verstorbene war Musi. Er hinterlässt seine Ehefrau, eine Tochter und 4 Söhne sowie Enkelkinder. Alle Kinder dienen der Gemeinde in irgendeiner Form. Er war der jüngere Bruder von Imam Rodi Saab Nazr in Qadian und der Vater von Samad Rodi Saab, Missionar und Präsident der Gemeinde in Albanien. Er fastete regelmäßig, er richtete die Gebete und stand auch nachts zum Tahajjud-Gebet auf. Er hatte eine große Liebe zum Heiligen Koran. Er las ihn ständig und versuchte ihn auswendig zu lernen. Solange er gesund war, pflegte er nach dem freiwilligen Gebet vor dem Fajr-Gebet an die Türen der Ahmadi-Häuser in der Nachbarschaft zu klopfen und sie zum Gebet in die Moschee zu rufen. Er hatte das Glück, die Hajj und die Umrah zu vollziehen. Er folgte den Anweisungen des Khilafat und bemühte sich, jede Anweisung, ob klein oder groß, selbst umzusetzen. Da er auch Predigten in der Gemeinde hielt, versuchte er, es zuerst selbst umzusetzen und dann der Gemeinde zu sagen. Und durch die Gnade Allahs war er darin auch erfolgreich. Er praktizierte auch Homöopathie und hatte einen Vorrat an Medikamenten zu Hause, die er Patienten kostenlos gab. Er zeichnete sich durch finanzielle Opfer aus. Ein enger Verwandter erzählte, dass er mit seinem Rückstand beim Pflichtbeitrag Ahmad im Rückstand war. Der Verstorbene ging zum Sekretär Mal und bezahlte den ausstehenden Betrag für ihn. Danach ermahnte er ihn, dass er in Zukunft keinen Rückstand mehr haben und zuerst den Beitrag zahlen solle. Er pflegte die Verwandtschaftsbande sehr und versammelte seine Verwandten oft bei sich zu Hause, um ihrer Freude und ihrem Leid teilzuhaben. Er respektierte die Vertreter der Zentrale und Missionare sehr, diente als Vizepräsident von Hyderabad, Sekretär für die Talimul Quran, Gemeindepräsident seines Bezirks, als Nazim Ansarullah und Vizepräsident der Majlis Ansarullah von Südindien. Er hatte viele Dienste für die Gemeinde geleistet. Er hatte auch einmal an der hiesigen Jalsa teilgenommen. Möge Allah ihm Vergebung, Barmherzigkeit walten lassen. Sein Sohn, der Missionar in Albanien, konnte am Totengebet nicht teilnehmen. Möge Allah auch ihm Geduld und Standhaftigkeit verleihen. Ich werde beide Totengebete im Anschluss inshallah leiten.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر